Au! Du spinnst. Ah. Ja, es läuft bei dir. Narbengesicht. Ja, so. Wir sind da stehen geblieben, wir sind so auf halbem Weg. Und ich hoffe, wir gehen jetzt nicht schon wieder drauf. Die verbrennen die Leute, das ist nicht normal. Ja, das ist nicht schön. Kommen die da jetzt wieder, oder? Wie sieht's aus? Schindle. Wir dann feindliche Cleaners ausschalten. Ja, da vorne sind ja die Ziele, oder? Hast du die Sniper nicht mehr? Kannst du mal dort vorne. Ja, wieder, was höre ich da wieder? Oh, kommen jetzt. Ah, die weichen auch immer diesen Granaten aus. Ja, vor diesen Fässern habe ich da ein bisschen Angst, ehrlich gesagt. Oh. Au! Weg! Schnell weg! Ui, Digga! Homm, homm, homm! Jawohl, er ist weg. Au! Hä? Ich sehe den gar nicht. Um. Agent, ich muss Ihnen etwas sagen. Faye hat gesagt, die Cleaners halten die gesamte Zeltstadt gefangen. Oh. Ja, So sieht es jetzt, hä? aus. Und es passt Jetzt zum aber. Vorgehen der Cleaners. Wenn Sie die Überreste eines aufspürbaren Virus beseitigen, Ah, wie lange wird's wohin gehen? würden Sie gehen? Dreimal, Wohin viermal. Sie großen Konzentrationen sind. Flüchtlingslager, Barackenstädte. Verdammt, Sie glauben doch nicht. Drakonische Maßnahme. Hast du aber dir jetzt überaus selber applaudiert? Völkermordender Sowas von. Irrheit. Haben Sie sich mal gefragt, ob wir es verdienen zu überleben? Jeden Tag. Viel Glück, Agent. Erste Ich Hilfe kann sind. noch da. Ja, wichtig. Erste Hilfe Set kann ich immer brauchen. Jetzt kommt noch ein so ein Cleaner, hä? Ja, jetzt kommt der Es sind Endgegner. ja zwei gekommen, oder? Jetzt kommt so gesehen der Endboss. Oh, geiler Typ. Oh, was ist das jetzt gewesen? Bist du das gewesen? Hä? Jetzt sind wir Fallen ausgelöst oder so. Fallen? Keine Ahnung. Da wieder? Und so pip, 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 pip. Aha. Wie? Schau, da kann man noch rein da. Oh! Hey, Sie wollen abhauen? Sind das Böse? Nein. Diese Typen, ich hab's gesehen. Die verbrennen Menschen. Oh Gott, was machen sie? Sie dürfen mich nicht sehen. Ich sage Ihnen, wir sitzen in Ja. der Scheiße. Ich verstecke mich, du gehst auch führen. Komm, geht da weg, das ist nicht safe. Jungs. Oh, da hat's eine Bombe. Haha. Hab ich gesehen. Und weiter. Achtung, nochmal eine. Ja. Boden ist Lava. YOLO! Hä? Hat sie nicht gemacht? Ah. Warnung! Kontamination steigt. Haben Sie gehört, Agent? Sie marschieren jetzt in die Höhle des Löwen. Vergessen Sie nicht, dass Sie auch Infizierte am Leben erhalten sollen. Ich meine, offensichtlich werden Sie versuchen, alle am Leben zu erhalten. Aber ich brauche die Virusproben. Und vor allem Proben von Überlebenden mit Antikörpern. Also halten Sie die besonders am Leben. Sie wissen, was ich meine. Ich gehe wieder an die Arbeit. Candle Ende. Tönt ein bisschen nach Zombie-Shit. Achtung, Oh, du brennst! Man kann mir sehen, Hechtrolle, weil ich denke, Hast du dein Dings ich bin gefüllt? safe. Oder muss ich heilen? Ja, du bist wirklich der Auslöser. Schau da hin. Komm mal. Siehst du die Bombe dort? Oh! Nein, die habe ich nicht gesehen. Die habe ich nicht gesehen. Welche hast du die gemeint? Ja. Ja. Oh, da sind's. Da sind's. Oh, nein, falsche Seite. So. Und wer müssen wir jetzt am Leben lassen? Oh, du machst einfach los, hä? Ja, was? Muss ja niemand am Leben lassen, oder schon? Hast du wieder nicht zugelassen, hä? Ja, die Infizierten und so. Oh, ich bin jetzt gerade dran. Wow, oh. Eben darum habe ich ja gesagt, so ein bisschen Zombie-Shit. Bist du noch da? Ja, aber massiv weit hinten. Ja, ich sehe es irgendwie. Au. Ich sehe nichts da, ich habe dich trotzdem. Ja, Prosit. Hat sie jetzt nicht geheilt? Ja, Das ich bin glaub grad weggelaufen. Ich habe es nicht nötig. Ja, pff, musst halt etwas sagen. Ja. Oh. Doch mich geschissen. Oh! Jetzt sind wir beide. Oh, hast du gesehen? Ich bin Aha. so angeglitscht. Oh, da. Gewesen. Ja, aber die haben ein bisschen das Schreiproblem, ne? Tot. Jawohl. Jetzt geht's schon besser. Läuft. So am Moon. #läuft. Und da piepst es wieder. Ich brauch Moon, da ist etwas. Oh, leichte Schoner. Objekt anlegen grad. Ja, ich muss zuerst vergleichen. Ja, das. Der hängt da faul im Ecke. Ah, das ist was anderes, hä? Ja. Ja, das ist ja nichts. Lebenspunkte habe ich mehr, aber weniger Schaden. Schusswaffe. Ja, aber das ist einiges besser eigentlich. Kommst du? Ja, einen Moment. Der ist nichts, hä? So, der ist nichts. Nehme ich den, hm? Du. Kaputt. Das ist auch nichts. Du. So. Weiter geht's. Wo laufst du denn hin? Ja, richtig. Bei mir hat es voll anders. Bei mir hat es voll anders angezeigt. Oder ich habe wieder irgendwo angeschaut. Also, bleibst du stehen, komm. Aha. Hast du das jetzt einfach nur Reis gedruckt oder hast du gehebt und so zielt? Komm, machen wir da unten. Bombe? Leise. Mhm. Ja, bist du bereit? Mach. Ja, kann. Oh, früher nachgeladen. Oh, jetzt. Boom. So nicht, meine Freunde. Oh, da sehe ich etwas. Oh, Zivilisten. Komm. Hopp. Medikit, nein, was ist es? Splittergranate, auch gut. Was macht ihr da? Rennen jetzt ein bisschen hin und her, oder? Oh, Moon. Was habe ich jetzt bekommen? Ah, das ist... Hä? Irgendwo bin ich voll mit irgendwas. Alarm! Chemische Zusammensetzung entdeckt. Wahrscheinlich entzündlich. Untersuchung empfohlen. Ja, dann nehmen wir doch noch das Wässerli mit. Es ist tatsächlich Napalm. Bei diesen Napalm. Mengen müssen Sie vorhaben, Oh, das da ist aber ganze überall Depot so niederzubrennen. noch Bags, Es hä? wird nicht nur die gesamte JTF-Versorgungskette zerstört. Niemand in dieser Zellstadt wird diese Geschichte überleben. Wir müssen sie aufhalten. Ah, vergessen da. Hm? Ich nehme irgendwie gar nichts mehr auf. Ehrlich Ja, gesagt, das ist wahrscheinlich so Granaten, die du schon hast und was weiß ich. Die sehen nicht Jetzt nach Sarah ein aus. Müsli-Riegel. Sarah-Leute tragen keine Geil. Und ganz sicher auch keine Hallo. Achtung, da sind wo Bomben. Aha. Glaubst zumindest. Ja, hat irgendwie so. Au. Oh, jetzt bist du auch gerade weggelaufen. Ist egal, ich bin voll. Aha. Oh, geh weg! Nein, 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 nein! Oh. Ja, aber du, hä? Ich wollte gerade sagen, oh, ah, au, au, au. Nein! Oh! Harald! Hm. Ich brauche Hilfe. Der hat das Geschütz aufgestellt, der Hurensohn. Echt? Mhm. Oh, überlebe ich das? Oh, knapp überlebt. Oh. Digga. Auffüllen. Wo haben wir es etwa? Hey? Auffühlen. Gell, ist ein bisschen, gut, das, wir meinen jetzt wahrscheinlich nur, es sei ein bisschen eine lange Mission. Ja. Weil wir doch zwei, drei Mal gefehlt sind vorher. Wohl wahr. Da vorne hat's. Aha. Ist gut, bist du bereit? Ja, los. Ah! Oh, gut gemacht. Oben, einer oben, links oben. Dü, dü, dü. Ja, dann kommst du halt nicht raus. Dann kommst du halt so. Ja, jetzt habe ich wieder Granaten verschwendet. Peng. Oh, Medikit, Warte. Medikit. Bleibst du da? Jawohl. Top-Typ. Tageslicht, Tageslicht. Ich mag es nicht, doch, Max. Sehr schön. Ziel erfüllt. Die chemische Quelle suchen. Da unten hat's Böse. Oh, schon wieder. Warte noch, warte noch, warte noch, warte noch, warte noch. Siehst du es? Aha. Die vorderen zwei. Der links, hä? Ja. Also los. Renn! Ist eben schon noch feiss, da, so eine Blende. Ja, guck mal. Au, die treffen irgendwie. Vor allem, wenn du eine Splittergranate wirst rühren. Aha. Ja, da müssen wir uns mal absprechen. Wäre auch in der Dark Zone geil. Ja, gut. So ein bisschen kannst du kombinieren. Hey, nicht. Kannst du wieder ein bisschen links? Ja, danke. Oh, einer kommt, glaub ich, hoch. Einer kommt hoch. Sehr gut. Mr. Gritty Bounce. Aha. Wo ist der da? Verbrennt sie. Oh, Schilder. Aber da haben wir wenigstens eine anständige Position. Schon, ja. Wo ist jetzt die Granate gelandet? Oh, da unten. Hui. Oh. Achtung, Schild! Rechts von dir. Wow, der hat voll den Achilles-Move gemacht. Wo schiessest du denn ran? Hä? Bei mir hat es ausgesehen, als hättest du so die Stege drauf geschossen. So in die Stege nie, irgendwie, ganz komisch. Okay, Agent. Eine Einsatztruppe von Sarah und JTF steht bereit, sobald sie die Lage im Griff haben. Sie werden Proben von allen Flüchtlingen nehmen, die sie finden. Medizinisches Personal? Ein paar Rettungssanitäter sind dabei, ja. Ein paar? Also etwa zwei? Die anderen können Erste Hilfe leisten. Sie wissen, wie man eine Sind Vene wahrscheinlich findet. Also nicht los, mehr. Agent. Ohne die Proben zu kontaminieren, hoffe ich. Warum? Musst du Oder sich zu geheilt werden infizieren. oder so? Ja. Ich will das mal Ja, du glauben. hast wahrscheinlich, Geil, hast wahrscheinlich selber auch wieder voll, oder? Danke, Doktor. Also los, Agent. Auch wieder unwahr. Oh. Ja. Leichte Weste. Ja, das nehme ich doch. Bist denn du der Westentyp? Wow. Ich habe eine M44 Karabiner Classic. Ja. Oh, hure geil. Bist denn du der M44 Karabiner Classic Typ? Ich bin voll der Classic-Typ. Oh, Alles plündern. Fertigkeitenstärke. Hey, das Fertigkeitenstärke, ja. Komm, lass uns abgeben. Bedeutet das, wie lange Ja, das, also Fertigkeitenstärke. Wie schnell das dein Zeug dort auflädt und so. Also weißt du, da Ich habe einfach keine Ahnung. Bomben schmeißen und so. Ich auch nicht. Ja, lass uns abgehen. Wäre Abgehen. möglich, ja. Den Oh nein! Anführer der Cleaners suchen. Ja, wirklich. Es ist noch nicht vorbei, meine Freunde. Oh, Geschütz dort. Das haltet ja gar nicht aus. Geschütz am Arsch. Jetzt muss ich schnell eine Helping Hand geben. Ist down. Ja, aber sowas von. Oh, da kommt aber gerade einer. Das war massiv. Oh, lad nach, komm! Wow. Au! In den Arsch geschossen. Muss nachladen, kommt der Fuck off. Schnell, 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 schnell. Oh, jetzt geht's lang, du bist ganz down, hä? Oh, Granate! Oh, Granate! Nein, ich brenne! Oh, und ich kann da nicht rein. Geh weg, geh weg, geh weg! Oh, aber. Ja, es. Nein! Komm, das ist. Ja gut, hä? Oh, ich wollte in den Lastwagen eingumpen und habe einfach nicht können rein. Ich bin der kleine Ah, da sind wir ja noch da, hä? Wenigstens. Wow. Hat mich dann angeschissen. Ich brenne! Hey, wieso habe ich... Oh. Ich gehe stiften. Versegeld. Ja, wir gehen down. Oh komm! Wirklich Sekunde, ich nehme mein Medipack und gehe grad down. Ja, das überlebe ich nicht allein. Ja, versteckst dich für 20 Sekunden. Aber die sind massiv aggressiv da. Die fuck. Schwein. Schwein. Nur 2 Sekunden gut. Mach! Ja, jetzt muss noch Ladebildschirm. Aua! Aua. Ja, ich bin einfach wieder am Startpunkt, das heißt, ich bin jetzt da. In einer halben Stunde bist du bei mir, oder was? Aha, nein, dort bist du ja. Ja, ich bin hinter ihnen. Ich habe keine Chance da überleben. Mama. Das fucking Geschütz. Nein. Komm, fick dich! Nein, das komm. Ah. Ein Desinfektor. Oh, ich bin wieder voll in der Bredouille. In der Bredouille. Ja, in der Bredouille. Ha! Ich kann nicht. Nein, Feuer! Ja, und jetzt gehe ich. Lad nach, Mann! Ah, das ist wirklich. Ah! Ah, die anderen Knarren anladen, hey, wow. So, jetzt bin ich wieder am Start. Hier ist Dr. Kandel. Probenteam, hören Sie mich? Probenteam, ja, wir sind das Probenteam. Wir sind am Start. Gut. Hören Sie. Das Drogenteam oder das Bodenteam? Das Hodenteam. Ethnische Gruppe, allgemeiner Gesundheitszustand auf einer Oh, Skala von 1 bis 10. haben wir's geschafft, Mann. Und sammeln Sie die Proben nach. Ja, gut. Entschuldigung, Doktor. Aber vielleicht kann So das viel warten, habe ich da bis jetzt die nicht Operation gemacht. abgeschlossen ist. Haben Sie etwa kein Vertrauen in Ihren Agenten? Ja, Konzentrieren Sie sich auf Ihre Aufgabe. klar, wäre einfach schön, wenn wir die Mission noch könnten abschließen. Marlene. Aber weißt, es ist immer noch nicht den Anführer der Cleaners. Nein, das ist Es sind da brutal. noch mehr, look. Es geht ja auch nur um das Überleben Hey, der Digga. gesamten Menschheit. Verstanden, Doc. Verteil Ende. Wie lange geht das noch? Granate bei dir. Au, schon wieder. Oh, und ich schiesse wieder Zeug vorbei. Hey. Ist gesetzt. Boom. Hast du auch eine geschickt? Ja, die gleiche Idee gehabt. Aber wach schnell, Harald. Oh, look, da kommt die Farbe raus, fies. Wir müssen da leider wieder das Päuschen machen. Musst mal in den Kübel schiessen. Aha. Also gut, hä? Wir sehen es leider noch nicht in dieser Folge, ob wir den Anführer wegmachen können oder nicht. Aber wir schaffen es schon. Also, wir sehen es. Ciao, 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 ciao. Ade, merci.